Hallo und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Schön, dass ihr wieder alle mit dabei seid. Heute besuche ich das Schloss Wilhelmsburg in Schmalkalden. Die Stadt Schmalkalden erlangte historische Bedeutung in der Zeit der Reformation. Und das Schloss Wilhelmsburg war einst eine bedeutende Nebenresidenz der Landgrafen von Hessen-Kassel. Gern möchte ich euch jetzt dieses Schloss etwas genauer vorstellen. Die Lage an den Passstraßen über den Thüringer Wald, die vorhandenen Bodenschätze wie Eisen und der Wasserreichtum machten den Besitz von Schmalkalden begehrenswert und begründeten den relativen Wohlstand des 1272 als Stadt bezeichneten Ortes. Oberhalb der Stadt erhob sich die stark befestigte Burg Wallrab, die als romanische Gründung der ludowingischen Landgrafen von Thüringen wohl auf das 12. Jahrhundert zurückgeht. Seit 1360 von den Grafen von Henneberg und den Landgrafen von Hessen in Doppelherrschaft verwaltet, fiel Schmalkalden nach dem Aussterben der Henneberger 1583 an Hessen-Kassel. Als Zeichen der neuen Machtverhältnisse ließ Landgraf Wilhelm IV. Von Hessen-Kassel ab 1585 an der Stelle der vielfach umgebauten und ausgebesserten Burg ein neues Schloss errichten. Der als Vierflügelanlage gebildete und nach dem Bauherrn Wilhelmsburg benannte Prachtbau war mit der Einweihung der Schlosskapelle 1590 bereits weitgehend fertiggestellt. Wilhelm war der älteste Sohn des Landgrafen Philipp von Hessen aus dessen Ehe mit Christine, Tochter des Herzogs Georg von Sachsen. Wilhelm IV. War ein Förderer der Naturwissenschaften und selbst ein kompetenter und angesehener Astronom. Er ließ in Kassel die erste Sternwarte Mitteleuropas einrichten und stattete sie mit modernsten Instrumenten aus. Zudem war er von 1567 bis 92 erster Landgraf von Hessen zu Kassel und Begründer der Linie Hessen-Kassel. Im Schlosshof fallen zunächst die prachtvollen Portale der Tordurchfahrten in den Blick. Sie waren einst farbig gefasst. Das östliche Portal zeigt in der Bekrönung das Brustbild des Erbauers, das gegenüberliegende das hessische Wappen. Auch die zu den 4 Treppentürmen führenden Portale sind mit dem hessischen Wappen bekrönt. Sie sind jeweils unterschiedlich gestaltet. Separate Eingänge führen zur Kapelle, zur Hofstube und zum Wirtschaftsbereich. Die 4 Treppentürme bilden die Zugänge zu den ehemals auf 3 Geschossen anzutreffenden herrschaftlichen Wohn- und Repräsentationsräumen. An das hessische Gemach schließt das Gemach des Landgrafen an, das durch nachträgliche Umgestaltung 1590 entstanden ist. Die als frühbarocke Raumflucht einer gestalteten Raumfolge zeichnet sich durch einen privilegierten Stadt- und Hofblick aus. Im Inventar von 1626 ist dieser Raum als Vorsaal, Empfangszimmer ausgewiesen, auf welcher die Stube, das Wohnzimmer, die Kammer, das Schlafzimmer und die Nebenkammer folgen. Den Zugang zum Wohnzimmer des Landgrafen schmücken überlebensgroße Wachsoldaten, die in Landsknechttracht dargestellt sind. Die Türrahmungen im Zimmer des Landgrafen dürften erst unter Landgraf Moritz 1619 entstanden sein, denn sie unterscheiden sich durch schmale Beschlagwerkrahmung deutlich von dem der Erbauungszeit. Als Regent seines Landes nimmt Wilhelm IV. Unter den Fürsten seiner Zeit einen hervorragenden Rang ein. Mit großer Arbeitskraft und Arbeitsfreudigkeit verband er einen scharfen Blick für das Praktische und eine glückliche Hand in der Wahl seiner Diener und Beamten.
Zu einer Zeit, da ganz Deutschland unter dem Übel der Münzverfälschung litt, setzte sich Wilhelm auf dem Reichstag zu Worms für die Verbesserung des Münzwesens ein und sorgte für die Ausprägung und Umlauf vollwichtigen Geldes in seinem Lande. Die Sparsamkeit und Wirtschaftlichkeit, die in seinem eigenen Haushalt herrschten und die er nicht müde war, den Seinigen zu empfehlen, übertrug er auf den öffentlichen Dienst. Die wirtschaftlich Schwachen unterstützte er in den Zeiten der Not durch Ausfuhrverbote, Verteilung von Getreide und den Verkauf billigen Brotes. Die Quellen seines Landes, Waldungen, Bergwerke, Glashütten wusste er mit Hilfe tüchtiger Fachleute zu entwickeln. Der ökonomische Staat, ein auf seinen Befehl 1585 zusammengestelltes statistisches Handbuch, enthält eine genaue Beschreibung des Landes und seiner Einkünfte, eine Steuertafel und ein Verzeichnis der Dörfer. Nach Einrichtung des Landgrafengemachs im Obergeschoss war der direkte Zugang zur Kapelle allein dem Landgrafen vorbehalten. Die Schlosskirche ist ein Saalbau mit umlaufenden Emporen. Das protestantische Glaubensbekenntnis wurde hier zum ersten Mal auch architektonisch umgesetzt. In einer strengen Achse übereinander und durch ein Pilaster miteinander verbunden, reihen sich Orgel, Kanzel und Altar. Die Orgel der Schlosskirche gehört zu den bedeutendsten und ältesten spielbaren Instrumenten dieser Art in Europa. Der Göttinger Orgelmacher Daniel Mayer verwendete ausschließlich hölzerne Pfeifen, die der Orgel einen besonders sanften Klang verleihen. Zur Einweihung von Kirche und Schloss am 22. Mai 1590 erklang die Orgel zum ersten Mal. Auf der oberen Empore mit dem gusseisernen Ofen gegenüber von Kanzel und Orgel befanden sich die Plätze der landgräflichen Familie. Raumprägend sind die reichen, das gesamte Innere überziehenden Stuckaturen. Mit Gold akzentuiertes Weiß dominiert wie Edelsteine und eine Vielzahl zartfarbig gefasster Motive, darunter Blumen, Früchte, Engel, Tiere und Masken. Wilhelm IV. Wollte Luther nicht zum Abgott machen und war gegen ihn verstimmt, wegen der Beteiligung an der Doppelehe seines Vaters, Philipp von Hessen. Die neu aufkommende Lehre der Lutheraner war ihm ein Gräuel, weil er von ihr eine Verschärfung der Gegensätze befürchtete. Er war auch kein Calvinist, obwohl er zu den Anhängern dieses Bekenntnisses immer ein gutes Verhältnis unterhielt. Am nächsten stand er wohl der Anschauung Melanchthons. Aus theoretischen wie praktischen Gründen befürwortete er die Duldung Andersdenkender, die Juden nicht ausschlossen, wohl aber die Wiedertäufer. Jeder Versuch, die Protestanten religiös zu einigen, fand seine Unterstützung. Wiederholt bemühte er sich, eine religiöse und militärische Union der deutschen Protestanten zustande zu bringen. Über die Empore und am Herrschaftsstand vorbei gelangt man in den Weißen Saal. Er ist wie die Kapelle reich stuckiert. Im höfischen Zeremoniell diente er als Versammlungsraum, in dem sich die Hofgesellschaft einfand, um gemeinsam mit dem Landgrafen in die Kapelle einzuziehen. Die Benennung des Weißen Saals ist auf die Stuckaturen zurückzuführen, die in der Bauzeit als weiße Arbeit bezeichnet wurden. Das Dekorationssystem gleicht in leicht reduzierter Form dem der Kapelle. Tugendfiguren an den Portalen sowie zahlreiche mythologische und christliche Symbole an Decke und Wänden sind bezogen auf Wilhelm IV. Und seine verstorbene Gemahlin Sabina von Württemberg, die mit ihren Herrschaftszeichen wie den Initialen, dem landgräflichen Wappen und den hessischen Löwen vertreten sind. Mit seiner Gemahlin Sabina von Württemberg lebte Wilhelm in 15-jähriger glücklicher Ehe.
Sie war die Tochter von Herzog Christoph von Württemberg und Wilhelm heiratete sie am 11. Februar 1566 in Marburg. Sie war eine durch wohltätigen Sinn ausgezeichnete Frau, die sich durch Stiftungen der Freien Hofarznei zu Kassel nicht nur für alle Angehörigen des Hofes und der fürstlichen Gäste, sondern auch für alle Armen und Hilfsbedürftigen ein dankbares Andenken gesichert hat. Als sie ihm im 32. Jahr ihres Alters durch den Tod entrissen wurde, war er nicht zu bewegen, sich wieder zu verheiraten. Moritz von Hessen-Kassel, genannt der Gelehrte, war der Sohn des Landgrafen Wilhelm von Hessen-Kassel und dessen Ehefrau Sabina von Württemberg. Er war umfassend gebildet und seine Erziehung wurde ganz im Sinne von Philipp Melanchthon ausgerichtet. Konfessionell entsprach dies der lutherischen Lehre. Erst unter dem Einfluss seiner beiden Ehefrauen wandte er sich vollständig der reformierten Richtung zu. Moritz soll 8 Sprachen gesprochen haben, war auch naturwissenschaftlich interessiert und soll alchemistische Experimente unternommen haben. Er liebte prunkvolle Aufzüge, Ritterspiele und Allegorien und ließ den ersten eigenständigen Theaterbau im deutschsprachigen Raum errichten. Er war ein kundiger Musiker und ernstzunehmender Komponist. Am 23. September 1593 heiratete er Gräfin Agnes zu Solms-Laubach, die am 23. November 1602 verstarb. Nach dem Tod seiner ersten Frau und Trauerzeit ging er am 22. Mai 1603 mit Juliane von Nassau-Dillenburg eine zweite Ehe ein, aus der 14 Kinder hervorgingen. 1605 trat Moritz zum Calvinismus über. Nach dem Grundsatz des Augsburger Religionsfriedens hatte der Landesherr das Recht, einen Bekenntniswechsel auch bei seinen Untertanen durchzusetzen. Allerdings war der Augsburger Religionsfrieden nur zwischen Lutheranern und Katholiken geschlossen worden und seine Anwendbarkeit auf Reformierte war fragwürdig. Moritz agierte in seiner Regierungszeit oft unglücklich und verlor zunehmend das Vertrauen der Landstände. So führte er riskante Aktionen durch, wie etwa den katastrophalen Feldzug an den Niederrhein gegen die spanische Besetzung des Hochstifts Münster 1598. Ab 1604 kam es im Zuge des Marburger Erbschaftsstreits zu langwierigen Konflikten mit Hessen-Darmstadt. Moritz verlor 1623 einen Prozess am Reichshofrat, durch den er nicht nur die Marburger Erbschaft, sondern auch Teile Niederhessens sowie Schmalkalden als Kostenpfand abtreten musste. Durch die heute veränderten Räume des brandenburgischen Gemachs und Teile des anschließenden pfälzischen Gemachs gelangt man in den Ostflügel mit dem Festsaal. Die Zugänge zum Festsaal flankieren, wie bereits beim Zimmer des Landgrafen, überlebensgroße Wachsoldaten. Der Name Riesensaal rührt von der Wandmalerei her mit überlebensgroßen Leibwächtern, die von außen die Türen des Saals bewachen. In dem 13 x 26 Meter großen Saal, ursprünglich als Tanzsaal bezeichnet, fanden höfische Feste, Bälle oder Bankette statt. Das Porträt über der nördlichen Tür zeigt den Erbauer der Wilhelmsburg, Landgraf Wilhelm von Hessen-Kassel. Über der südlichen Tür ist das hessische Allianzwappen zu sehen, das auch den Kamin krönt. Landgraf Wilhelm IV. Entwickelte für seinen Schlossbau in Schmalkalden das Bildprogramm. Es vereint Bezüge auf das Alte und Neue Testament mit vorbildhaften Inhalten aus der antiken Mythologie und Historie.
Die Wandmalerei imitiert kostbare Materialien wie Marmor, Gold oder Edelsteine. Figuren aus der Bibel oder der antiken Mythologie rahmen die Fensternischen. Die hölzerne Kassettendecke ist im Dachstuhl aufgehängt, die Deckenmalereien sind nur teilweise erhalten. In den großen Kassetten waren Tugendallegorien dargestellt, wie die 4 Kardinalstugenden Gerechtigkeit, Klugheit, Tapferkeit und Mäßigkeit, sowie die 4 christlichen Tugenden Glaube, Hoffnung, Barmherzigkeit und Frömmigkeit. Das von Wilhelm IV. Aufgestellte Bildprogramm zeigt christliche Tugenden in Verbindung mit Szenen aus der Bibel und 4 Kardinalstugenden mit Szenen aus der antiken Mythologie und Geschichte. Die Kunst ist als ein visuelles Ausdrucksmittel fürstlichen Denkens durch protestantisches Selbstverständnis geprägt und begleitete 3 Generationen der Landgrafen als Programm. Der gusseiserne Ofen stammt aus der Erbauungszeit des Schlosses und wurde vom Nebenraum aus beheizt. Während des Dreißigjährigen Krieges, in dem Hessen zu den am stärksten verwüsteten Gebieten gehörte, brachte sich Moritz durch seine Parteinahme für die Protestantische Union und sein militärisches Engagement zugunsten des Dänenkönigs Christian IV. Auch in Gegnerschaft zum Kaiser. In den frühen 1620er Jahren war die Ritterschaft nicht mehr bereit, dafür die hohen Kosten zu tragen. Endgültig brachte der Einmarsch der Truppen unter General Tilly 1623 den Bruch, als die Ständevertreter ohne Wissen des Landgrafen mit dem General in Verhandlungen traten. Moritz erhob darauf den Vorwurf des Landesverrats und verlor somit den Rest Vertrauens der Stände. Am 17. März 1627 wurde er von den Landständen gezwungen, zugunsten seines Sohnes Wilhelm abzudanken. Landgraf Moritz starb im Alter von 60 Jahren am 15. März 1632 in Eschwege. Zu seinen Ehren wurde eine Gedenkschrift gedruckt, die ihn als Landesherrn und besonders als Gelehrten lobt. In diesem Saal wurde im kleinen, auserlesenen Kreis getafelt. Er diente auch als Aufenthaltsraum der Landgräfin und ihres Gefolges. Eine Etage tiefer befindet sich mit der Hofstube der größte Raum des Schlosses, in dem der gesamte Hofstaat gemeinsam die Mahlzeiten einnahm. Die Wandmalerei weist auf die Nutzung des Raumes als kleiner Speisesaal. In das Roll- und Beschlagwerk um die Türen und Fenstergewände sind Ess- und Trinkgeräte, aber auch Musikinstrumente eingearbeitet. Der über der Schranktischnische dargestellte Völler mahnt zur Mäßigung beim Essen und Trinken. Die Kassettendecke ist mit Arabesken verziert. Im Jahr 1680, als Landgräfin Hedwig Sophie auf der Wilhelmsburg ihren Witwensitz nahm, wurde in dem Saal eine blau-goldene Tapete angebracht. Dies führte zur Bezeichnung Blauer Saal. Die Tapete wurde 1822 wieder entfernt. Mit diesem wunderschönen Hintergrund möchte ich mich dann ganz herzlich von euch verabschieden. Ihr habt viel Interessantes über das Schloss Wilhelmsburg in Schmalkalden erfahren. Hat euch dieses Video gefallen, dann würde ich mich wieder sehr über einen Daumen hoch freuen. Und wollt ihr nie wieder ein wunderschönes Schlösser- und Burgenvideo verpassen, dann abonniert am besten gleich den Kanal. Ich sage dann schon einmal Tschüss und auf Wiedersehen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!